Hi Leute, heute zeige ich euch von der To-Look-OLL-Methode den 7. Algorithmus von 7, also den letzten Perm, und zwar den Schmetterlings-Perm. Das heißt, das Muster schaut aus wie ein Schmetterling. Das sind die Flügel vom Schmetterling. Er muss mit der oberen Schicht so hingedreht werden, dass einer der gelben seitlichen Ecksteine nach rechts vorne schaut. Nicht so wie in dem Fall links, sondern immer rechts. Und genau bei dieser Ausgangsposition müsst ihr dann den Algorithmus lernen und durchführen. Und so geht's. Jetzt kennt ihr alle Algorithmen, damit ihr mit der To-Look-OLL-Methode die gelbe Seite fertig ausrichten könnt. Ab nächster Woche starten wir dann gleich zum letzten Schritt, also zur To-Look-PLL-Methode, damit ihr den Cube dann komplett fertig lösen könnt. Viel Spaß beim Cuben!